Hallo und Servus. Ich bin Michael von Hiwi unterwegs. Ich bin immer mal wieder mit dem Wohnmobil unterwegs und würde mich freuen, wenn ihr mich begleitet. Meine aktuelle Reise führt mich einmal um die Ostsee. Angefangen von Dänemark über Südschweden, Norwegen, Nordschweden und Finnland hoffe ich, über die baltischen Staaten im Herbst wieder zurück nach Hause zu kommen. Ich bin jetzt in Stockholm gelandet, bin mit dem Radl in die Innenstadt gefahren, auf die Insel Söllmalm und werde jetzt mal ein bisschen umschauen und versuchen, so die Stimmung hier einzufangen. Was hier ist auf jeden Fall wahnsinnig viel Kindergarten, viel kleines Zeug, total nett. Schon mal der erste Eindruck. Das Stockholm ist ja direkt an der Ostsee und besteht eigentlich aus diversen Inseln. Insofern denke ich mir mal, werde ich mich mal in Richtung Wasser begeben. Sieht man, dass da wahrscheinlich die schönen Plätze sind. Das Zentrum mit dem Königspalast naht. Ich komme jetzt zur Altstadt. Und bin mal gespannt, was da auf mich zukommt. Aber es muss ganz nett sein, die Altstadt. So, ich bin jetzt mal von dem Tobelrödel weggegangen. Das ist eine kleine Seitengasse. Das schaut doch ganz nett aus hier, oder? So, das war der schwedische König. Er hat heute sein 50-jähriges Thronjubiläum und ich bin zufällig dabei. Ist ja unglaublich, oder? Wahnsinn. Ich habe mir schon überlegt, ob ich überhaupt warte, weil ich doch eine gute halbe Stunde musste ich warten. Aber jetzt habe ich es doch erwischt. Kurz und schmerzlos ist er vorbei. Unglaublich. Jetzt habe ich mir gedacht, jetzt kaufe ich mir was zu trinken und einen Hotdog in diesen Frittenbuden hier hinter mir. Und dann wollte ich bezahlen. Ist free of charge. Geht auf Kosten des Königs zum 50-jährigen Jubiläum, Thronjubiläum. Und das ist gar nicht so schlecht, so eine Lammwurst. Die schmeckt recht gut. Stockholm, die schwimmende Stadt, wie sie mit ihren 14 Inseln, bebauten Inseln genannt wird, ist Geschichte. Ich fahre jetzt weiter in Richtung Nordwesten, in das Ruhrgebiet von Schweden nach Falun. Auf geht's zu den Kupferminen. In Falun gibt es die ehemals größte Kupfermine der Welt. Ja, mittlerweile ist, glaube ich, wieder geschlossen. Falun angekommen, wo dieses Kupfer, wo die ehemalige Kupfermine ist. Ich habe übrigens gelesen, dass Falun damals tatsächlich sogar bedingt durch diesen Kupferbergabbau die zweitgrößte Stadt von Schweden mal war. Unglaublich, hier nirgendwo. Aber mei, so ist es manchmal. Aber es ist schon schräg hier. Es ist nichts los. Wahnsinn, total leer. Riesen Parkplätze und nichts los. Unglaublich. Ja, ich gehe jetzt mal irgendwie einfach mal zu und dann sehen wir es schon.
Guten Morgen. Ich bin jetzt am Siljansee gelandet. Das ist ein ziemlich hübscher, großer See. Das ist so ungefähr auf 2/3 der Strecke zwischen Stockholm und der norwegischen Grenze in nordwestlicher Richtung gesehen. Der Ort, den ich als nächstes besuchen werde, heißt Falun. Und Falun ist die Wiege des Wasalaufs. Der Wasalauf ist ein sehr bekannter, bekanntes Langlauf-Event hier in Schweden. Ich glaube, so um die 90 Kilometer ist es so ein Rennen. Und ja, das schaue ich mir dann heute mal an. Jetzt frühstücke ich erstmal. Jetzt bin ich beim Hersteller dieser Holzpferde, die wohl recht berühmt sein sollen und die angeblich in jedem schwedischen Haushalt irgendwo rumstehen. Ich werde mir das jetzt mal anschauen. Es ist ganz schön was los hier. Und eins der coolsten Autos hier, ein Deutscher aus, ich glaube, Oberhausen. Mit dem Fullofjället Nationalpark habe ich den nordwestlichsten Punkt meiner Schwedenreise so ziemlich erreicht. Danach geht es dann Richtung Lillehammer weiter. Dieser Fullofjället Nationalpark ist ein relativ neuer Nationalpark und der beherbergt den Schwedens höchsten Wasserfall mit einer freien Fallhöhe von 90 Meter. Und ja, den werde ich mir jetzt mal anschauen. Ich nehme jetzt die Route, die etwas längere, die oberhalb des Wasserfalls vorbeiführt, weil untenrum, daher ist nicht zwingend, in der Hoffnung, ein paar schöne Aufnahmen zu bekommen und Einsicht zu bekommen von oben und von der Seite. Außerdem hier ist es eine nette Gegend, schaut doch nett aus hier. Geht ja schon ganz nett los. Das Wetter ist jetzt überschaubar, aber immer noch gut, schön trocken, aber bewölkt. Und damit auch nicht mehr so heiß wie die letzten Tage. Das ist der höchste Wasserfall von Schweden. Fallhöhe 90 Meter. Insgesamt glaube ich sind es 123.
weiß nicht, ob man mich hört, aber wettertechnisch ist das Ganze natürlich ausbaufähig. Von da rechts drüben bin ich gekommen. Das ist an und für sich eine ganz nette Wanderung. So, ich nähere mich jetzt Schwedens höchstem Wasserfall. Das Wetter ist wieder besser geworden. Ich bin jetzt wieder auf dem Rückweg vom Wasserfall, kurz vor dem Parkplatz. Mein letzter Tag in Schweden. Es geht weiter nach Lillehammer in Norwegen. Die Frage, was ist geblieben von Schweden? Schweden ist das flächenmäßig viertgrößte Land in Europa und hat eine Nord-Süd-Ausdehnung von 1700 Kilometer. Ist relativ ein schmaler Streifen, würde ich mal so sagen. Was ist mir noch übrig geblieben? Es gibt wahnsinnig viel Wald. Also ich glaube, über 60% des Landes ist von Wald bedeckt. Und das merkt man natürlich auch beim Autofahren. Also man fährt halt dann ewig geradeaus, mehr oder weniger, durch Wald. Ab und zu mal ein paar Häuser und das war's dann. Ansonsten, in den 2 Wochen habe ich natürlich sehr viel erlebt. Es ist unglaublich, man vergisst es auch immer so schnell wieder. Am Anfang im Süden unten die alten Städten mit dieser Schiffssetzung, mit den großen Steinen und dann dieses Steingrab von weiß der Geier wann auch immer. Ja, und als nächstes kam dann die Insel Öland mit diesem wunderschönen Stellplatz da an der Ostsee. Ja, leider Gottes Regen. Die Insel, beziehungsweise der Teil von Schweden, der eigentlich am trockensten ist, typischerweise, der hat mich natürlich nass erwischt. Aber das macht nichts. Es war trotzdem schön mit den Leuchttürmen und den Windmühlen. Schräg fand ich jetzt dieses Zuckerstangenzentrum am Vetternsee. Aber weil das gehört halt mit dazu. Und sehr schön der Götakanal. Das ist recht interessant für mich, so als Nicht-Wassermensch, sowas mit diesen Hebungen, Schiffssenkungen da zu erleben. Ja, der Nationalpark Folofjällen, man sieht es ein bisschen so im Hintergrund, ist schön, landschaftlich. Die Wanderung zum höchsten Wasserfall von Schweden ist gut machbar, ist nett. Ein bisschen viel Mücken hat es jetzt für meinen Geschmack, aber wahrscheinlich ist es für einen Schweden, Norweger immer noch gar nichts. Ja, und jetzt geht's weiter. Ich bin mal gespannt, was auf mich zukommt.